Es ist so vieles im Internet mit Angst aktuell. So viele Titel sind mit Angst, dass wir gar nicht aus dem rauskommen. Dass wir immer das Gefühl haben, okay, jetzt kann uns jemand helfen, es kann uns jemand helfen, aber es kann uns niemand helfen. Dir kann niemand helfen. Ich kann dir auch nicht helfen. Ich kann dir nur aufmerksam machen, dass du anfängst, deine Welt bewusst wahrzunehmen, dich bewusst zu beobachten, weil du bist die Instanz, die etwas verändern kann. Niemand kann für dich etwas verändern. Du kannst Zehntausende von Büchern lesen, du kannst alles verstehen auf dieser Welt, aber wenn du eine neue Erfahrung machst, kommst du nicht in etwas Neues hinein, weil dein Kopf kann nicht, er kennt es nicht, er kennt die Erfahrung nicht, er kennt nur die Berechnungen. Und die Erfahrung bringt dich dann weiter, sie bringt dich in einen Schritt weiter, dass du aus dem Alten kannst ausbrechen. Darum, ich habe mich in viele Bücher eingelesen und bei vielen Büchern habe ich mich dann auch schlecht gefühlt, weil es immer mehr zu machen gegeben hat, immer mehr zu machen, oder? Dann liest ich so viele Bücher und dann denkst du, okay, was ist jetzt das Wichtigste? Was ist das Wichtigste in diesem Buch? Okay, ich habe es mir aufgeschrieben, dann habe ich angefangen, riesige Listen zu schreiben. Eine mega To-Do-Liste habe ich bekommen, so eine spirituelle To-Do-Liste. Es ist alles auch schön und gut, aber mittlerweile merke ich, ich brauche das auch, dass ich mich wieder erinnere. Das sind für mich Reminder, aber nicht mehr so To-Dos, oder? Sondern einfach einmal etwas anderes machen. Weil jetzt habe ich einfach mein Leben angefangen so richten, dass ich die To-Dos abarbeite, dass ich das Gefühl habe, ja, jetzt habe ich was Gutes gemacht, statt wirklich einmal das, was ich will, machen. Jetzt habe ich einfach angefangen, immer wieder googlen, ja, wie kann ich zum Beispiel bessere Titel machen oder wie kann ich live gehen. 6 Jahre habe ich das rausgezögert. 6 Jahre habe ich rausgezögert, um einfach mal Start drücken. Oder? Und das kannst du in keinem Buch lesen. Es kann dir niemand erklären, wie du live gehst. Es kann dir niemand erklären, wie du dich wirst fühlen. Es kann dir niemand erklären, wie du redest, oder? Oder klar kann man was weitergeben, oder? Ich versuche da ja auch etwas weiterzugeben, aber schlussendlich ist jeder Mensch individuell und du wirst ganz andere Erfahrungen machen wie ich. Oder? Ich meine, ich bin null nervös, aber unter der Achsel schwitze ich gleich. Das mache ich sonst nicht. Ich habe keine Ahnung, warum, oder? Das ist auch noch irgendetwas, was es halt einfach irgendwie macht. Und das habe ich sonst nicht und ich fühle mich jetzt auch null nervös. Aber genau, das sind halt die Erfahrungen, die kann dir niemand vorwegnehmen. Du musst einfach, ja, die Erfahrungen machen.